Einen wunderschönen guten Abend auch von meiner Seite. Seid ihr gut drauf? Ah, herrlich. Vielen Dank für die wundervolle, freundliche Anmoderation unter Erwähnung meiner Titel. Der letzte, wie Michel erwähnt hat, war 2008. Es ist immer wieder gut, gleich zu Anfang eines Auftritts daran erinnert zu werden, dass die größten Erfolge 7 Jahre zurückliegen. Ich möchte heute Abend die Gelegenheit wahrnehmen, wenn ich schon mal hier bei euch bin, um euch gleich 2 Texte mitzugeben. Der eine ist eher einer, an dem ich so ein bisschen herumgeschraubt habe. Das war so ein bisschen Arbeit, da muss ich überlegen. Der zweite ist sehr, sehr stumpf. Ich beginne mit ein bisschen Überlegung dahinter. Das ist ein Vokalgedicht, vielleicht kennt ihr aus der Schule oder sonst woher Vokalgedichte. Es gibt ein ganz berühmtes von Ernst Jandl, das heißt Ottos Mops. Da kommt als Vokal nur das O drin vor und brillante Formulierungen wie Ottos Mops hopst. Ottos Mops kotzt. Es ist super, also ich bin begeistert und habe gedacht, das probiere ich auch mal, aber mit einem anderen Buchstaben. Da ist mir das I ins Auge gefallen und ich habe überlegt, einen Text zu schreiben, in dem als Vokal nur I vorkommt. Ich wollte ihn erst nennen Mimimi. Das war mir dann aber zu komplex. Jetzt heißt er wie die Hauptdarstellerin Iris. Guter Anfang, oder? Das waren schon mal 7 I's. Wie fies! Gierig griff Iris in ihr Bier. Dies irritiert mich. Wie ist Sinn hierin? Misst sie, wie tief ihr Bier ist? Schwimmt ihr Ring im Drink? Wird sie irrsinnig? Kifft sie viel? Kiffi, kiffi, Iris? Ich ließ sie mit Birgit im Blick. Birgit ist Iris Liebling. Birgit spricht, Iris ist nicht dicht. Ihr Griff ins Bier ist wirr. Sie stiert ins Licht, sie spinnt, sie grinst wie Tilidin. Iris ist nicht richtig im Wirsing. Ist sie wirklich nicht, insistier ich. Wisst ihr, wie tief ihr Bier ist? 40 Inch. Wirklich tief schien mir. Really deep it seems. Iris winkt. Sie singt im Drink. Dankeschön. Jetzt etwas stumpfere Texte.